ito yung unang station. Yun ang pataas naman. Mamaya aabot tayo dun sa taas, pinakatuktok niya. So ito yung view na makikita nyo dito. Ayan. Good weather today. So ayan. Can work going there. Pwede yan maglakad papunta doon at kung ano makikita natin. So hindi yan siya nakakatakot sumakay sa sky cable, guys. Very safe din siya. So ito yung view na makikita nyo sa unang station na stopover siya, kung saan yung mga tao pinagbibigyan nila mag-picture, mag-video. Is Papa Boo? Oh my. Normally kan Papa sits in our bike do? Kaffee trinken so er spelar. Pappa hade mest rest i Nej. Det är schön. In the back way can you talk. So, It's nice to see. ayan guys. Oh, ganito kaganda ng view na makikita nyo. Ayan. Very beautiful. So guys, andito kami sa mountain. Ayan. Oh. Wartest du, dass ich mir jetzt schnell der Vierte schauen? Bleib mal mit. Ja, bleib mal mit. Der den Schatten, wir kommen gleich.
Okay. Very nice, very good. Here is video and then here the photo. Yeah. Don't close. Smile for the camera, ja. Moment. Jetzt. So guys, now pupunta tayo sa taas. This is my husband Chris. Hello. It's a very nice day today. Yeah. Middle of September in Germany, but it's warm and perfect weather to discover the view of the mountain. I like. So now we go to the top. Yeah, top of the My mountain. papa's still waiting, so we must go. Si Papa gusto palaging mabilis. Kaya hindi kami makapurma mag video ng marami. Kasi nga yung Papa ni Chris laging nagmamadali. So, see you guys in the top of the mountain. Tayo dito sa MT. Ayan. Nice. You go first, love. Come. Aray. So, Sit here. sagt man dann am Platz, wenn ein bisschen Druck hat. Ja, schauen wir mal. Haben wir unser Brotzeit auch noch? Magst du schon ein Brot? Is better. Oven. Yeah. Ito yung first station. Nag-stop tayo kanina. So, we will going to the second station. How many hours steigen lang? Jetzt sind wir dann oben. Auf Ah, der- this is the letzte. Ja, Ah, okay. Pass. We go to the pinakamataas. So, jetzt fahren wir über die Alm, wo die Kühe weiden. okay. Dann kan sitzen oben, oder? Ah, das ist so viel Kuh. Ja, ang daming baka. Da ist die Sängerin. Ayan, papunta tayo sa pinakamataas. Da hinten ist der Königssee. Aber man Okay. sieht dann von oben, Maybe we can see from the top the König. Aber Königssee, Sie haben auch Sky Cable, oder Gondel? Oder Nein, da nein? waren wir doch mit Schiff. Waren Ja, wir? ja, ich weiß, aber ich Nein, da habe gibt es keine Gondel. nur hier. ja, Ah, okay. und ich bin oben schon beim Skifahren. So, Jänner, da an Skirennen und alles so. paakyat tayo sa pinakamataas, guys. Der Baum, wenn groß wird, müssen sie umschneiden. Ja. Ja. Aber jetzt ist noch klein. Und da diese Rollen, das habe ich mal gesehen, die da haben alle, die werden ja, also mindestens einmal in der Woche geschmiert. Und da ist ein Aufstieg, da steigen die da auf, da ist ein Notdown jeden So, drauf. may bahay siya, Aber guys. nach Betriebsschluss werden die abgeschmiert. Oder in der Früh. Ayan, may naglalakad din.